Hallo? Verschwinde, bitte, tu mir den Gefallen, verschwinde! Du gehst zu deinem Mann, ich mach das. Du wirst wirklich Probleme haben, oder? Mach dich ab. Ich sitz hier bloß an der Brücke und genieß das Wetter. Mach's woanders. Aber es gibt nur eine Brücke hier. Mach's auf der anderen Seite der Brücke, es reicht langsam. Die ganze Zeit hier zu sein, währenddessen wir hier ein Gespräch führen. Es geht dich ein Scheißdreck an, also verpiss dich jetzt. Lass dich nicht stören. Doch, klar störst du, weil du nicht zuhören sollst. Halt die Schnauze. Lass dich nicht mehr bei mir blicken. Sprich mich nicht an. Lass mich in Ruhe. Okay, Theodor. Bei den Göttern, ich sag's dir nicht nochmal, wenn du mich nochmal Theodor nennst. Sag dir Theodor.